Gerhard Terstegen Abendopfer Nun sich der Tag geendet, Mein Herz zu dir sich wendet Und danket inniglich. Dein holdes Angesichte Zum Segen auf mich richte, Erleuchte und entzünde mich. Ich schließe mich aufs Neue In deine Vatertreue Und Schutz und Herze ein. Die fleischlichen Geschäfte Und alle finstern Kräfte Vertreibe durch dein Nahesein. Dass du mich stets umgiebest, Dass du mich herzlich liebest Und rufst zu dir hinein, Dass du vergnügst alleine So wesentlich, so reine, Lass früh und spät mir wichtig sein. Ein Tag, der sagt dem Andern, Mein Leben sei ein Wandern Zur großen Ewigkeit. O Ewigkeit, so schöne, Mein Herz an dich gewöhne, Mein Heim ist nicht in dieser Zeit. Und es ist nicht in dieser Zeit. Untertitelung des ZDF, 2020